Hallo, in diesem Tutorial zeige ich euch einen Zopf mit Band, der super einfach zu machen ist. Dieser Zopf schaut wirklich sehr schön und originell aus. Macht einen seitlichen Zopf, nehmt ein Band eurer Wahl und befestigt es am Zopf. Teilt die Haare in drei gleich große Strähnen. Legt das Band zuerst auf die linke Strähne drauf, dann unter die mittlere und gleich auf die rechte Strähne drauf. Wickelt das Band um die rechte Strähne herum. Dann legt das Band auf die mittlere Strähne drauf und gleich unter die linke Strähne. Wickelt das Band um die linke Strähne herum. Dann wieder das Band unter die mittlere Strähne und auf die äußere rechte Strähne drauf. Jetzt die rechte Strähne umwickeln. Dann das Band auf die mittlere Strähne drauflegen und gleich unter die linke Strähne. So macht ihr weiter, bis ihr unten angekommen seid. Befestigt den Zopf am Ende mit einem Haargummi. Ihr könnt dem Zopf ein bisschen mehr Volumen geben. Fangt mit der mittleren Strähne an. Dann kommen die äußeren Strähnen an die Reihe. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!